Ah, bis jetzt finde ich nichts, hey. Schaffen wir schon. Ja. Ah. Nein, Bitte. bitte kein EpiPen. Morphin, sehr geil. Der Yes. beste Trinker ist auch. Oh. Ja, habe ich auch. Oh Gott. Bandage habe ich auch. Ich bin wieder back. Ja, warte, zuerst muss ich aber noch zurückkommen. Ah shit, ey. Ah, die Dings EpiPen sehen ja genau gleich aus wie, manchmal genau gleich aus wie Morphin und ich so, nein, Fast, bitte ja. nicht, bitte nicht. Also ich bin gerade bei der Baracke jetzt. Wo bist du? Wo ist die Baracke genau gewesen? 12 sind noch drin. Ja, gute Frage. Ah, warte, ja, ich sehe es, ist gut, ich weiß welche. Okay. Es gibt nur zwei. Ja, ich komme, ich bin gerade bei dir, bei da. Bist du hinten? Ja, perfekt. Ja, ist gut. Kann ich dir Dings geben, EpiPen? Ich muss ablegen. Ja, gib lieber mir. Combat Pen. So. Bist du da? Siehst du ihn? Oh, Ja. ist das schön. Kannst du Getränke auch gerade am Boden tun. Ah, ja, Ist aber voll. für dich. Ja, ich habe drei. Ja. Ah, ich brauche eh auch unbedingt. Kannst du nicht avisieren? Werden wir beschossen? Der Airport wird beschossen, ja. Aber noch nicht so weit bei uns. Morphin Ist gut. nehmen. Warte. Ja. Bei mir ist jetzt einfach alles schwarz-weiß. Also Ah, noch ein shit, Schuss ja. und ich bin down. Wow. Shit, ja, das ist. Ah, da jetzt Essen. Bei mir sind tausend Was? Farben hier. Was? Geht hier ab, Mann. Morphium? Wow. Dings. Hey, what the fuck? Der hier ist. Jetzt sehe ich alles grün. Jetzt. What? Was Dort geht ab? vielleicht irgendwer Morphium schieben oder so. Scheiße, jetzt ist Blut nur weniger. Nimm das Essen mal da rein. Da hat es noch Essen, zwei Büchsen. Okay, es hat aufgehört. Ah, okay. Puh. Aber nimm mal das Essen da rein. Aber was ist das gewesen? Keine Ahnung, vielleicht ist es wirklich Morphium etwas. Ich weiß nicht, ob das ist. Weißt, vielleicht ist es von Wieso, dem es Mod wirst oder so. Drogen? Ja, eben. Ja, Morphium ist ja Betäubungsding, oder? Krass. Nicht mal das, vielleicht wird dann mit das Blut ein bisschen besser Ja, ist jetzt, oder so. jetzt steigt ein bisschen Blut. Ja. Ja, also komm, gehen wir zum Töff. Und gehen wir ein bisschen nördlich. Ich hatte so ein bisschen den Eindruck, dass wir sowieso nördlich gehen. Warte schnell, warte Und schnell. dort so ein Feldstecher. Da noch Munition. Wissen wir uns. Ich würde sagen, komplett Ich fahre. anders wohin. Ja. Ist gut? Ja, bitte. Okay. Fuck. So. Ich würde sagen, Richtung Norden. Ja, auf jeden Fall. Also am Strand entlang Richtung Norden. Ja, in dem Fall eher links, oder? Dann. Jetzt gerade, So. warte, gerade muss ich schauen. Ja. Ja, wir Wir müssen kommen jetzt einfach- gerade auf eine grössere Straße, eine gelbe müsste das sein. Ja, voll. Ja, ich glaube, es ist die. Ja, ziemlich sicher. Wo nach links geht. Ja. Ja, und nachher kommt so eine Kurve rechts. Ja, das Gut, ist auf der bleiben. die. Also gut. Nur auf der bleiben. Nachher haben wir eine bisschen grössere Stadt, Mina oben. Wollen wir Wenn schauen? wir Glück haben, Ist ein können wir Helikopter? etwas finden. Ah nein. Ah, da ist so ein Töff. Wo? Nein, ich fahre eh nicht. Ah, okay. Easy. Ja, ist auch besser, bleiben wir gerade zusammen. Ja. Ich würde einfach gerne die Uhren Panzerfaust noch benutzen, Mann. Das wäre echt Also- geil, Mann. Kannst du schauen auf der Karte, wenn wir in eine Siedlung oder so kommen, dass wir sicher genug früh aussteigen. Dann könnten wir sie vielleicht noch brauchen. Ja, es Ich geht weiss. schon ein Zeitchen. Okay. Ey Mann, das ist mega die Holperpiste. Nachdem halt. Blauen Kreis haben wir auch Aber- noch keinen. Nein. Okay. Aber wir sehen schon die Stadt, die ist gerade an der Straße entlang. Oh, ich bin ohnmächtig. Was? Shit. Bin ich im Shit, Auto? Warte, Im Töff. Was? Ich liege im Töff. What the fuck? Was? Scheiße, ich habe kein Also bist du Blut da? mehr. Ich habe kein Blut mehr. Oh. Essen. Ja, warte, habe ich noch etwas? Nein. Jetzt müssen wir ganz schnell machen. Also. Habe ich wieder Spinnen. gleich Blut? Ja. Bist du drinnen? Ja. Okay, also gut, gehen wir. Was ist das für ein Baum auf der Straße? Also dieser Straße. Aber den kannst du, glaube ich, nicht gut, ich halte ihn einfach an, wenn du ohnmächtig wirst oder so, einfach zur Ja, Sicherheit. ich weiss nicht, ob ich rausgehe oder. Aber ja, darum auf Nummer sicher gehen lieber. Die Uhren Töffs Jetzt sind geil, haben wir Mann. die Kurve genommen. Ja, also soweit ich weiss, geht es noch eine Weile. Vielleicht schaffe ich es nicht einmal mehr bis dort. Kannst du Und die Distanz anzeigen mit der Karte? Solltest du eigentlich können, oder? Ich weiß nicht, wie. Ah, Blue Circle, wo ist Blue Oh, Circle? das ist genau die Stadt, also ein bisschen die Stadt. Das heisst Stadt, ein paar Räume. Also müssen wir in den Häuser. Norden, müssen wir nicht in den Flughafen, oder? Ja, eben. Hab ich schon Wieder gedacht. ohnmächtig. Ja, Ist gut, beim Töff. Ja. Nein, ich liege im Töff. Okay. Warte, ich tu Ey, schnell mein schauen auf der Gott, Karte. Ah, Ja. nein, was, es ist ja voll alles im. Es ist ja Aber alles genau im dort, wo die Flughafen. Grenze ist, dort hin Wir müssen müssen die wir. Fl Oben. Ja, also gut, dann gehen wir bis dort. Bis dort. Weiter oben Ja, kommen wir wir müssen nicht. einfach Aber ich habe nachschauen, eins dass wir weiter noch oben wieder- gemeint. Wir können da schnell reinschauen, da ist ein Hof. Ja, genau, das Gehen habe ich wir schnell gemeint. Okay, da ist ein Auto. Auto, ja. Wir könnten Ah, dann mit dem wieder Auto rum. fahren. Ah shit, da hat's Wasser, ja, das bringt jetzt zwar auch nicht. Gleich. Ich geh mal schauen. Oh. Und wieder ohnmächtig. Ja, Mann, entscheid Shit. dich. Ja, jetzt wird's langsam kritisch, ey. Also weißt du, ich habe kein Blut mehr und das Pfeil zeigt immer noch gegen runter. Ah shit. Hä? Ja, dann wird er nächstens mal sterben, ey. Jetzt passiert nichts. Jetzt liege ich einfach auf dem Boden und kann umeinander schauen. Schlecht. Jetzt kannst nur noch Tönt du nicht mir so gut. wieder helfen. Nein. Brauche ich jetzt noch einen EpiPen auch noch, ey. Open Door. Schaffe ich es jetzt? Ja. Ich glaube, der hat's im Fall. Komm, mach. Ich glaube, der hat's gar nicht. Doch, da hat's etwas. Für ein Auto, Schon? Glaube ich. Jetzt nicht mehr. Smoke Grenade. Ist etwa wieder weg gewesen. Ah, da hat's das Velo. Ey. Doch. Da ist gerade eins angefahren. Fuck, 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 fuck. Ohne Scheiß. Ja. Deine Chance. Vielleicht haben die etwas dabei. Panzerfaust, Panzerfaust. Ohne. Oh. Und ich sehe nichts. Nein, ich habe keine Munition. Ah, ich habe gemeint, ich habe Munition. Nein. Schade. Das wäre jetzt zu geil gewesen, ey. Jetzt werde ich Ja, noch angegriffen probier, vom probier Zombie. die zu holen. Ja, warte, ich werde angegriffen vom Zombie. Das ist ein bisschen geschissen. Oh. Ich sehe nicht, wo er ist. Ich habe geschossen. Ja. Scheiße. Yes, ich kann ihn. Wow, nur er. Ja, ich weiß nicht, ob es Wow. zwei sind. Shit. Hoffentlich hat er etwas dabei. Vielleicht hat er etwas in seinem Karren drin. Karre und Wow, der hat mega viel Zeug in seinem Karren. Ah, krass, aber kein Blood Pack. Das wäre zu geil gewesen. Ja, Frag Medikament oder irgendetwas. Nein, shit, gar nicht, ey. Shit. Bei ihm auch Aber nicht. ein gutes Auto. Ich schaue mal bei ihm. So, Er jetzt hat bin aber eine ich wieder schlechte da. Waffe im Fall. Bist du wieder da? Antibiotika. Wow, Ohne gibt's ja nicht, Scheiß. hey. Das sehe ich, Mann. Warte, ich has aufgenommen, ich muss schnell weg wegen dem Zombie. Ich habe geschossen. Ah, okay, das geht auch. Ah, ist schon silenced? Ja. Okay. Das kann ich dir geben. Das ist das, was wir mit dem Dings gemeint haben. Morphium nehme ich zwei. Also ich tu's bei ihm wieder rein. Ja, Ich ist tu's bei gut. ihm wieder rein. Ist gut, ist gut. Antibiotika. Ja, wir haben ja hure Glück, Mann. Oh, das Bier, ich nehme das Bier. Ja, ich habe es auch gerade gesehen. Oh, wieder ohnmächtig. Scheiße, ich muss schnell machen. Ja. Ja, aber eben. Es ist immer recht scheiße. Aber wir gehen im Fall mit dem Auto besser. Schau mal schnell da Antibiotika. beim. Nehmen wir Ja, gerade Antibiotika. Haus noch Nein, da nehmen. etwas So, ist. ich bin nicht mehr krank. Okay, wenn ist jetzt da. Oh Gott, aber Blut ist einfach null. Ja. Oh, da hat's einen Rucksack. Und zwei Autos hier? Ah, er ist mit diesem gekommen. Ja, das Rote ist da gewesen schon. Ah, jetzt muss ich innen dran fahren. Ey. Ja, wir müssen einfach zurück wieder. Airfield. Ja, wir müssen. Weil, warte mal, ich schaue noch schnell auf die Karte. Weil, Nein, es, weiter oben kommen ja, wir es ist recht eingeschränkt. Das Einzige, was wir können, ist da das Dörfli da. Auf einem halben Weg. Oder? Wie du Weißt du, was ich willst. meine? Ja, können wir schon. Ja, aber ich glaube, es wäre besser, wenn wir irgendwie. Es ist mega Oh, geschissen. ohnmächtig. Ah, fuck. Bist du noch drin? Du bist aus dem Auto raus. Ah. Für mich. Kannst du hinten rein? Kannst du wahrscheinlich nicht, oder? Oh, wieder ohnmächtig. Oh Gott. Scheisse, Willst du das allein ist gehen? echt geschissen. Willst du Ich allein weiß auch gehen? nicht. Willst du mit dem. Nein, das ist auch geschissen, wenn du mit dem Nein, Töff oder ich so fahre fährst. nicht. Ich fahre nicht. Aber ich brauche einfach Essen. Ja, easy. Gang mal sonst irgendwie etwa so 50, 100 Meter weg und komm wieder zurück. Oder ich fahr dich. Komm schnell rein. Bist du wieder da? Jetzt. Okay. Also, ich fahre schnell ein paar hundert Meter und dann gehst du wieder zurück und dann schaust du, ob es nichts gespawnt hat. Dann gehst Ja, du es ist weiter. echt. Ja, dann fahre ich mal schon weiter, geh schnell in dieses Dörfli rauf schauen, Oh, ob ich ohnmächtig. etwas. Ah, shit. Oder bist du wenigstens nicht im Auto drin? Ah ja, voll. Nein. Unter dem Auto. Bei mir schon. Warte, Okay. aussteigen. Ja, Nein, du scheiß lebst noch drauf, wieder. scheiß drauf. Gang, du Easy. sonst musst du Also die ich ganze Zeit geh mal. anhalten. Ja. Ja. Ja, der andere hat mich überhaupt nicht gesehen im Fall. Ohne Scheiß. Ja, ich weiß nicht, ob er dich gesehen hat oder ob er einfach nicht gemeint hat, nur du steht oder so. Der ist voll von mir weggelaufen. Eigentlich an mir vorbeigefahren Glück, zuerst und dann von mir weggelaufen. Ich habe recht Glück gehabt, ja. Wohnt da hier überhaupt etwas? Oh, Was? ohnmächtig. Ah, shit. Da, wo wir jetzt gewesen sind, wo sind die Ware gewesen? Wo hat es überhaupt etwas gehabt? Ja, in der Hauseingang. Jetzt Ah, ah, okay. So, jetzt gehe ich mal da rauf. Gut. Oh, Map has been updated. Schau mal, ob sich etwas geändert hat. Der blaue Kreis wird wahrscheinlich kleiner. Wahrscheinlich muss ich den gleich wieder abholen. Mein Spieler läuft wieder allein. Oh Mann. Ah, Scheiße. Was, deine? Ja, er läuft Geht das? allein. Okay. Keine Ahnung, spinnt voll. Oh Mann. Geht immer auf Oh, eine shit, Seite. das geht ewig. Da kann Und ich noch wieder 30, um. 25. Ah, scheiße. Aber du verlierst kein Blut mehr. Es sei denn, du wirst geschlagen von einem Zombie. Ja, das stimmt. Oh, wo ist? Kreis sieht immer noch gleich aus. Get out. Was ist? Ah ja, voll. Ah, das ist. Hä? Das hat doch vorher schon geheißen, nicht? Egal. Oh, das ist ein toter Spieler bei dem Dörfli. Ja. Das ist schlecht. Oder er ist schon lange weiter, dann wäre es okay. Ah. Oh, jetzt habe ich gerade gemeint. Sie gerade so schnell tönt wie ein Schuss. So, what? Was? Oh, das ist gut. Ja, du, wo du ausgenufft hast. Aha. Ich gerade mega schräg tönt. Die hat nicht nur eine Waffe, nicht mal Munition. Und da hat sie eine Waffe. Fuck. Shit. Ich glaube, ich hab Pech gehabt. Nein, ich glaube, wir müssen Airfield zurück. Ja. Das ist geschissen. Ich schaue jetzt gleich, dass ich irgendwie mit dem Töff. Willst du mit dem Töff versuchen? Kannst du ja mal Ich bis zur weiss nicht, Kreuzung im so, Fall. wenn du kannst. Ich weiss nicht, was passiert. Wenn Eben. Ich will sagen, Und sonst gehst du gescheiter mit dem Auto im Fall. Das Auto, da passiert dir weniger. Ja, probieren wir. Oh, da ist gerade jemand. Oh shit, da ist gerade jemand unter den Bombenteppich gekommen. Sie hat gerade geklebt und der ist gerade weg. Das ist scheiße. Soll ich mal bis zur Kreuzung? Aber warte, komme ich zwar ins Dingsfeld rein. Vielleicht nicht näher. Dort geht es ein bisschen über Land. Also ich fahre mal den Weg zurück. Ja, Straße. Richtung Airfield, ja. Map has been updated. Oh shit, ja, wir müssen zurück. Hey. Es ist Oh. jetzt gerade. Blaue Linie ist recht zurückgegangen. Oh Fangen wir shit, zum ich Airfield. muss deftig runtergehen. Ja, aber 5 Minuten Und ist ich jetzt verliere noch- Blut, wenn ich nicht runtergehe. Ja, aber jetzt noch nicht. Das geht jetzt noch. Es sind nicht mal die 5 Minuten angezeigt, gehabt, weißt Ah, okay. du. Ich bin jetzt gerade bei der Kreuzung. Frag mich, welches Blut, ich kann nicht. Ja, das stimmt. In dem Fall sterbe ich sofort, Stirbst. wenn ich nicht dort bin. Ja. Und es sind mega viele Zombies um dich herum im Fall. Also selbst wenn du viel Blut hättest, würdest du nicht lange überleben. Oh shit. You're back in the zone. Gut. Oh shit. Vor mir ist gerade eine Bombe runter. Das war recht nahe gewesen, Mann. Ja. Ah, ich fahre mit 60 km/h. Hey, shit. Wow, der war noch näher gewesen. Scheiße, etwa 20 Meter. Oh, jetzt ist Was, bei mir 60 auch. Sekunden? Oh shit, wir müssen mega schnell, hey. Ja, ich muss den ganzen Weg zurückfahren, sonst bin ich in der Bombe drin. Ja. Also wenn jetzt eine Bombe nur schon in der Ah, Nähe ich sehe vom es, Auto- ich sehe dich, ich sehe dich. Wo bist du? Ich bin hinten, ob dir, links von dir. Soll ich warten? Ja. Wenn wir mit zwei Autos fahren, das mal, ist, glaub, fast besser, wenn wir zwei Leute sind jetzt gerade. Sicher? Ich glaube schon im Fall. Ja, Ah, ich jetzt kann ich fahren. Warte mal. Ja, ich bin da, Oh, ich fahre und über. ohnmächtig. Ah, shit, ich sehe dich neben dem Auto liegen. Spielen, hey. Wow, shit, neben uns ist grad, jetzt gerade geklebt. Ja, wir müssen Stress. Ja, ich kann nur 60 km/h fahren über das scheiß Gras, das schießt mich ein bisschen an. Ich habe dich noch gar Voll nicht gesehen. vorwärts, ey. Ich bin immer nicht im Kreis drin. Place now restricted. Ah, shit, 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 shit. Ich glaube, der Fight endet im Airfield, so wie es aussieht. Da könnte man theoretisch genauso jetzt dort go warten. Ja. Also ich glaube eben, dass wir gar nicht mehr warten, weil es wartet wahrscheinlich schon Bist du alle an mir auf uns. vorbei? Ja. Ah, gut. Ja. Also ich fahre jetzt einfach schon mal. Ich sehe aber nicht, weil ja Dings nur vorne siehst. Ja, voll. Also mit Alt kannst du natürlich rumschauen. Aber Ja, aber Aber pff, jetzt bist du hinter mir. Was? Oh! Ah, das ist ein Töff, kaputter Töff. Wie jetzt könnten wir schnell überlegen, ob wir aussen rumfahren. Ja, was jetzt bringt gar nicht. Haupteingang oder der Nebeneingang, wo wir vorher sind? In der Das voll Nebeneingang. nicht. Ja, also. Oder wenn wir aussteigen und über den Hügel, nein, ist wahrscheinlich scheiße, ja. Ja, wir könnten ja bis zum Hügel fahren und noch durch ablaufen. Weil allzu weit mit dem Auto sollten wir nicht. Aber das finde ich aber auch. Jetzt wäre ein Sniper gut, ey. Ah, warte, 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 da war der Durchgang gewesen. Ich bin schon zu weit. Stopp. Da müssen wir durch, wenn wir wollen. Oh, shit. Und ohnmächtig. Ah, shit. Ich fahre noch ein bisschen rauf. Ja, kann man auch machen. Okay. Ich höre Heli. Gerade ob mir. Hat aber nicht lackieren lassen. Okay. Doch, hat lackieren lassen. Okay. Ich Wo? fahre direkt da hin. Westen. Vor uns? Westen? Ja. Okay, warte, ich komme. Ah, du scheiß Karre. Weil wenn wir Was jetzt ist würde ich los? nämlich. Ah, ich sehe ihn, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Könnten Das eventuell Problem ist- noch holen. Das Problem ist, meine Fahrt 8 km und ich weiß nicht, warum. Oh, der ist im Fall mega geschissen, ey. Ich Wir werden schon riskiere es. beschossen. Also Oh. brauchst du es. Ich hab's gemeint, oder vielleicht ist es ein Ding, dass ich Bombe. Nein, shit, jetzt bin ich wieder. Ah, jetzt komme ich nicht mehr weg, ey. Ich hätte es nicht sollen machen. Oh, mein Auto ist ja hure langsam hier drauf. Ja, aber weil's. Ja, es ist mega geschissen. Oh, einer tot. Aha. Noch sechs. Oh, Schuss Wird bei schon mir. recht. Bei dir? Ja. Er hat Ja, mir. irgendein Sniper oder so. Scheiße, scheiße. Ich muss herausfinden, von wo. Ja. Ich gehe mal durch den Nebeneingang durch im Fall. Und Jetzt gehe noch könnte dort über den Hügel. Herausfinden, Schießt von mich wo an, er ich gehe jetzt mit dem schiesst. Auto. Explodiert das Auto. Oh shit, der hat mich getroffen. Habe ich gar nicht bemerkt. Wieso blüht ist oder was? Ja. Oh shit. Er schießt voll das Auto an. Shit. Ich bin tot. Nein. Ja, ich habe keine Ahnung, von wo. Ja. Also ich gehe raus. Oh shit, ich werde gerade beschossen im Auto. Nein. Dich auch? Nein. Nein. Hat er dich auch? Ja, Remy. Scheiße. Ah, shit. Aber es war eine gute Runde gewesen, Mann. Also ja, für dich war es ein bisschen geschissen gewesen. Ich habe nicht viel gemacht. Ja. Aber wir haben recht viel gesehen, ey. Das war geil gewesen. Oh, weißt du was? Etwas bin updated. Ja, jetzt wird es langsam viel kleiner, ey. Am Schluss sind wir nur noch am Strand und nicht gegeneinander schlägeln. Und dort ist kein Wald mehr, das ist sehr schlecht, ey. Ah, ich brauche. AJ96. AJ96, so. Oh, ich sehe jemanden. Spieler. Oh. Mega weit weg. Ah, es ist vielleicht gleich gut, dass ich Sniper habe. Er ist mir davon. Fuck.